Hallihallo und herzlich willkommen zu einer weiteren Folge von Dying Light. Mit mir sind der Anulu, Hallo. Der Taverno Salut zusammen. Und der Spanky, Kuckuckseli. wo immer noch die Lampe hat. Ja. Klar. Das ist eben ein helles Licht, das Oh Spanky. yeah, so muss sein. Könnte ja sein, dass ich in ein dunkles Loch gehe. Und, Ja, dann finden Wär wir die schon. Gerade wieder, oder? Genau. Das ist so, das ist allzeit vorbereitet. Ja. Ja, wir müssen jetzt noch, treffen Sie den Boten beim Tunneleingang. Tja, dann Also, machen wir doch das Da noch. mal. So, da Sprinten wir. Sprinten wir voll. Kannst du eigentlich nicht ein schweizerdeutsches Skript schreiben für das Spiel? Das wäre doch noch. Wie geht's denn, Kumpel? Ich Schau mal bin weiter. den Laufburschen Oh. für Rais. Oh, Oh, da ich ist er. sterbe. Eine Menge Nein, Macht. warte, warte, Jagt komm. vielen Angst ein. Ah, Und ob er es Falsche tut? Taste gedrückt. Hör mal, die Oh, Zeit danke. drängt. Uns geht das an die Ziehen aus. Gut gemacht. Ich geb's zwar noch Sind wir ungern können zu, aber ich befreien. mache mir langsam Sorgen. Ich gebe hier draußen Ah, mein weiter Bestes, geht's, hä? Falcon. Ja, Boah, ich das sind verstehe. ein paar. Ich will Hallo nur, dass zusammen. du weißt, was auf dem Aber Spiel da. steht. Ich bin auch infiziert, schon vergessen? Wenn das Oh. keine Motivation ist. Na gut, Geht's weiter, hä? will ich mal hoffen, Ah, wir dass sollten du ein bisschen Luft bald holen. zum Nein, komm. zurückschaffst. Und jetzt los, hey, Hilfe! Nein, weiter! Da, ich heile. Rein, rein, Ah, da gibt's rein, noch rein. etwas. Warte, das nehme ich nicht. Das nehme ich noch. Das ist da. Nüsse! Nüsse. Spanky seine Nüsse gefunden. Oh. Hey, was mach ich? Was mach ich da? Ah, ich kann ja auf ein schräges Dach versuchen aufzuklettern. Ja, geil gemacht. Auf einem Schrägdach rutscht er so ab, hä, wenn du drüber rennst. Ja. Hab's grad gemerkt. Oh, hallo zusammen. Wow, das Dach. Ah, jetzt habe ich schon gerade das Grab von einer Mary gefunden. Neben durchsäckeln. Ui, hallo zusammen. Schnell reinginken da. What? Ja, aber was ist der? Wo ist das du now? Wo ist Wo der? muss ich jetzt da? Ich habe keine Ahnung. Ah, ich bin auf der falschen Seite. So Ah, hier sieht's ist aus. du now. Oh, da ist so ein gelber Kerl. Oh, Also, weiter. was geht eigentlich? Hau mal ab. Komm mit Bin Nüsse. ich deppert? Stecken's. Wo steckt der? Ah! Oh. Stecke fest. Also, ich bin dort, wo wir her müssen. Auch irgendwie. Weißt du nicht? Genau. Auf dem Weg. Ah, unten, im Tunneleingang ist meistens nicht auf dem Hocker oben. Ah, Ja, das auch müssen feststellen. Ja. Der Hammer ist ja gar nicht. Ey. Nein, das ist nicht. Ich bin irgendwie am falschen Ort, hä? Steh nicht so, du dämlich Zwiebel. Ich bin hart am falschen Ort. Ah, Eisen. Ah, ich muss wirklich ein bisschen flüchten, Mann. Ey, das gibt's aber Ah. nicht. Hey, sag mal, wie lange willst du noch leben, du? Das gibt's nicht. Hey, das Entli, ey. Mistviech, Mann. Und das Ganze Wo hast du dich verbrennen? Da ist eigentlich noch etwas drin im Polizeikarren. Siehst Hey. du? Ja, bin Sag noch mal. nicht dazugekommen. Kann mir irgendjemand verraten, wie ihr dort raufgekommen seid? Mann? Nein, unten, im Tunnel. Hunger im Tunnel. Da gibt's einen Tunnel. Jupp. Ja. Was? Ich bin ins Feuer gelaufen. Ilo. Hey. Ist noch alles nicht. Ich hol dich holen, Spanky. Ja, Wow, hier schon brennt alles. Da über das rote Auto. Ja. Ah, endlich. Wo ist er auch? Oh, du bist ganz oben auf dem Berg, ja? Aber mit. Spanky rechts. Rauf, rechts rauf. Ah, nein, da. Okay. Ui, das ist ein geiler Kerl. Naja. Einer zum Plagen. Ju. Jetzt habe ich mich verlaufen. Verdammt, wo ist jetzt da der Eingang? Ich glaube, zu weit. Oh, ich höre da noch mit der grossen Trolley. Waffe da. Peter, Ich komme, ich komme. gut. Glaub. Ich habe das Polizeiauto aufgetan, ich kann jetzt plündern dort drin. Ah, das Brecheisen, Berserker, Mann. Ui, was ist das gewesen? Ich habe gerade harte Orientierungsprobleme, Mann. So, Ah, jetzt müssen wir auch hier zur Tür rein, oder? Ja, ich würde sagen, so wie es aussieht. Ja. Eine Pistole hat's da drin. Die, nice. da war ein. Nice. Da, Jetzt da. nur Munition gefunden. Nein, Munition hat's auch gehabt. Mal wieder zu. Mach langsam, Schroti. Trolli. Jetzt noch laut. Oh, nice, Kiste. Backflash gewesen, hä? Ah, da kannst du noch die Tür auftun. Öffnen. Ah, das ist... Aha, ja, das ist... Ja. Die andere Türen kann man nicht, hä? Hm. Das Ding ist zwar noch offen. Nein, jetzt ist mein Inventar voll, aber die muss ich haben. Ich brauch schnell etwas. Wow, da sieht es ja recht cool Oh, da ist auch noch eine Kiste. Hinten nachher ist noch eine Tür, die offen ist. Ah, da. Ah, Mistviech. Büstel ist für nichts, habe ich gesagt. Nice. Da, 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 da. Was ist denn? Nicht. Nein. Ein Gartensichel. Wow. Also die ist, Ein glaub ich, fetter noch nicht Baseballschläger, schlecht. aber ich bin voll im Inventar, scheisse. Das andere muss ich noch holen, da habe ich noch nicht. Wie schön's. Noch einmal ein Gartensichel, what the fuck. So, Äffchen. haben wir aber alles, oder? Ah, nee, den muss ich aber schon noch mitnehmen. Bakterien, noch mehr Käffchen. Jetzt sollte ich aber gleich noch mal schnell schauen, wieso dass das vorne nicht funktioniert hat mit dem Dings da. Alles reparieren. Ja, super, das kann ich natürlich nehmen. Tipptopp. Hier steht Ja, gehen wir mal weiter, oder? Mhm. Alle Ich will jetzt meinen. Will nicht. Will nicht. Ich sag, ich will nicht. Ah! Was ist das, Mami? Flash, Mann, weh. Berlin, sowas habe ich noch nie gesehen. Dieser aufgedunsene Infizierte ist einfach explodiert. Ja, Hard nennen shit. Sie Selbstmörder. Einige von uns töten mit ihnen andere Infizierte. Schießt man auf sie, vernichtet sie alles in 3 Metern Umkreis. Du machst wohl Witze. Good to know, hä? Dann passiert dir nichts. Glück eine Pistole dabei, ja. War er dort? Nein, hab niemanden gesehen, nur Ah, scheiß das ist die, hä? Zombies. Da kommen wir von dieser Seite. Dann musst du wohl Da zum ist Dorf nichts, gehen. nein, das ist nichts. Suche nach einem Mann namens Görsel. Oh! Oh. Hallo. Oh, Ah, warte einer mal, zum warte mal, Plagen. warte mal, warte mal. Oh. Wow, da Ah, kommt einer der absäckeln, Mami! Maggie! Also ich bin jetzt im Umkreis von 3 Metern gewesen, wahrscheinlich nicht. Was säckelt noch einer? Säck ich sich? Nein, nicht zu mir! Fuck! Oh oh, das tut nicht gut. Ah, doch nicht so schlimm. Dann gehe ich nochmal probieren, das Schloss zu knacken da. Polizeiauto meinst du? Ja. Ist da vielleicht noch etwas da? Ja, nicht viel. Hure Nebengeräusche die ganze Zeit. Ja, die sind grausam. Wie vorne noch? Ja, toll, Baseballschläger, toll. Oh, mega die Ah, ich will da Axt. schauen. 100 Schaden macht der. Ah, Aber nee, mehr Schaden. ein Kupfermesser. Sie haben soeben einen Waffenabgedacht gesammelt. Aha. Baseballschläger-Fan. Ein Ah. Zeit. Erstklassiger Baseballschläger. Ja, aber noch fast am liebsten die Baseballschläger. Mal einen ausrüsten da. Sag für nichts. Was müssen wir eigentlich gehen? Sie zum Fischerdorf, hä? Da Jetzt kommt schon einer rechts zeigt mir nun eine Säckchen Sicherheitszone an. Haben wir vielleicht die noch Hey, hey, probieren? hey, hey, hey. Raus. Haha, das Teil ist wieder gefolgt. Was? Da haben wir gerade die Sicherheitszone rein. Ja, können wir machen, ja. Das ist eigentlich noch eine gute Idee. Okay, sag mal los, hä? Jupp. Ja, was steckt da? Nagelkeule. Was steht da auf dem Berg oben? Da kann man im Fall. Wieso kann ich die nicht nehmen? Da kann man rauf. Da kann man rauf. Geht's gleich der andere drum umkehren. Ja. Und tschüss. Ah, das ist das Kletterzeug. Wow, das ist noch ein ganz grosser. hä? Ich bin das nicht können umgehen. Ah, An Da dem müssen wir kommt- da mag ich's töten, nicht dass wir eine Safe Zone können sichern können. Boah, du Sackgesicht mit durch. Ey. Ah, mich getroffen! Da noch eine Tür, die musst du zutun, nicht? Kann man den irgendwie weglocken dort? Eine Donner. Ach so. Ich kann hier nicht hauen. Ganz. Also der Strom ist mal eingeschaltet, dann noch nicht besser. Ah, stirb, du Sau. Muss man hier noch raufklettern? Ah, da muss man raufklettern. Scheiße. Klettern, klettern, klettern. Ah, ich geh mal ab sie. hä? Dass wir da irgendetwas... Ah. Oder jetzt noch einen Bauchladen. So. Wir nehmen mit Wetten an, wer stürzt als erstes ab. Taverno. Niemand. Da habe ich noch Licht da. Braucht es nicht mehr. Okay, uns mit dem Wind haben gemacht. Also, du da. Wer ist runtergefallen? Wer echt der Taverno? Sag. Zum Glück nicht so weit, gell? Nein, es ist wenn geübt mit hohen Stürzen. Jo, jetzt müsst ihr rüber. Oh je, jetzt habe ich Glück gehabt. Wir sind immer noch Ja. nicht Da klettern wir wieder zu weit. drin. Nein, nein, es zeigt immer noch nach oben. Ja, bei mir. Irgendeinen habe ich glaube gesehen runtergefallen. Ja, Wieder einmal. pumpet und hinterher gedrückt, der ist hinter sie drüber aus, aber ich habe mich gerade an der Kante mögen festhalten. Oh, nice. Ich klettere nicht mehr weiter, ich bleib da. So, blau. Da. Nein! Wow, das wäre ja fast runter. Oh, gut, das Päckchen in der Nähe von uns. Ja, das könnten wir ja mal holen. So, Sicherheitszone freigeschaltet. Bravo. Wo ist das Päckchen runtergekommen? Richtig. Keine Ahnung. Jetzt ist aber die Frage, wie komme ich da wieder runter? Ah, hier, Seile. Ist nicht? Ah, Doch, doch, aber müssen wir weiter rauf, oder? Oder nicht? Kommt's Da unten sind so blaue Teils. Ja, Was ist das? Du bist einfach. einfach rein Ja. mit der Leertaste. Wie habt ihr das gemacht? Oh, Ah ja. Mama! wenn wir richtig Päckchen. ja, gehen wir richtig Päckchen, ja. Vielleicht schaffen wir es ja. Wo ist das Päckchen? Wo? Dort zeigt blau auf der Map. Warte, der ist noch weg. Jupp. Und tschüss. Wow. Gibt's da unten irgendwie sanfte Landung oder so? Falsche Seite gegangen jetzt, oder was? Nicht wirklich, oh, da unten ist noch ein Gasman. Hey, wo sind alle? Wir sind rechts Ich glaube, ich oben. bin auf der falschen Seite. What? Gut. Dass du mir geholfen und diese Mistkerle ins Jenseits befördert hast. Ah, da vorne sind sie schon. Nicht, das Tisch. Ah, Tisch. Oh. Ich hab mich gehauen, während ich oben drüber geklettert bin. Bam. Bam! Wo- Dann müssen wo wir einfach wär auf die das falsche gewesen? Seite vom Ja. Berg runter. Jetzt bin ich da rauf wieder. Haben wir echt da auch raufgeklettert? Nein, ich habe es vorher auch schon probiert. Mega pusht aus. Oh. Oh, noch zwei explodieren sich. Ja, sehe sie auch. Oh, Scheiße, die nehmen mich auseinander. Ah! Drei, da hast du mega viel von denen. Wow! Ah, ich bin tot. Ich komme. Warte, Komm hilf dir. Danke, ja. Danke, danke. Ah, Kotzer! Oh, shit, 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 shit. Ah, das Kotzer hat mich gehabt. Scheiße, ich muss mich heilen. Ah! Shit! Ich bin zurückgewendet. Ich bin schnell. Kann mir auch helfen. Wo bist du? Ich liege auf dem Dach oben. Komm. Bin dort ins Feuer gerannt. Ich bin da. Oh, merci. Und jetzt kann ich mit diesen Kisten machen. Leeren. Na gut. Ah, kann man Ah, Quartiermeister schon wieder so geben. ein Kotzer. Ah, da hat es noch einen. hä? Ah, gehen wir nicht, aber gleich weiter, wieder zum Punkt. Können wir Also, machen. wir sind immer noch zum Fischerdorf, oder? Ja, genau. Das ist immer noch das Ziel. Hey, irgendjemand hat mich gerade angekotzt, oder was ist los? Ja, da Ja, sind überall das die ist Boxen Leute. rum. Hä? Lauf, ja. Nein, wir gehen zum Punkt. Ui, Und immer wieder. aber richtig Punkt. Jupp. Ah, dort drüben ist Banky hier. Ja, genau. Und auf der Autobahn. Das ist auf dem Shit, richtigen Weg. irgendwie, was verpasse ich, Mann? Irgendwie kommt Wow, ein Kotzer, Kotzer. Fuck, ich Wow. wow. Da ist selber ins Feuer reingelaufen, so ein Trottel. Okay, best. Nein. Jetzt bin ich festgepackt, oder was? Bist du? Warte, ich komme. Nein! Da hinten Oh nein. Schild. Klettern kannst du auch nicht, oder was? Nein. Oh Scheiße. Fuck, hey, es darf doch nicht wahr sein, Mann. Bist du so runtergefallen, oder was? Ja, Wo bist du hergekommen? von oben. Ah, wo die ausloggen oder einloggen? Ja, du bist in der Safe Ah, Zone. warte mal. Ah, nice, nice. Cool. Nicht aufgerufen. So viel zum Thema Achtung, Davor hat es hä? ein paar Zombies, die auf uns warten. Ja. Das ist schon mal Bescheid wissen. So viel zum Thema Achtung beim Reinglitschen irgendwo. Wenn wir dann noch die Polizei wollen wir weiter. Nein, wir gehen weiter. Wow, was ist passiert? mal Komm, gehen wir weiter. weiter, oder? Ja, komm, glaub, der hat einen super Schlag gemacht, der geht verdammt lang. Oh shit, oh shit. Wow, Horde! Hey, Wenn das also, Pusten ausgeht, bin ich im Arsch, Mann. Dann geht mir aus. hey, leck die Zombies. Wow. Wahnsinn! Ja, also, wenn sich jemand will, aus da oben hilft nicht. Hey, da kann man gegen mich mehr. Ja, voll. Wahnsinn! Es läuft mit Hey, denen. Hey, was ist das? Was habe ich jetzt in den Fingern? Ah, was ist los? Müssen wir wirklich da durch? Hey, wir sind zu weit. Wir sind zu weit, wir müssen irgendwo da rechts runter. Oh, Scheiße! Kann man da ins Wasser gumpen? Kann man ganz Wasser jumpen? Ich jump! Man kann. Ich überlebt. Was im Ernst? Ja. Komm an! Ah, gut. Wow! Wow, ein Köpfchen von. Ja, das ist mal ein Shit. anderer Okay, Weg Karim, ich bin vor dem Fischen. Dorf, aber da drin wimmelt's nur so von Wow. Infizierten. Dann Krass. räum auf. Wir werden für Schutz bezahlt. Dann schütz mal. Ja, ich schütze mal. Wo sind's da, die Bösewichte? Weg! Da, ich lieg! Der verdammte Ding! Da, Ah, da ist schon wieder so einer, der explodiert. Achtung! Der explodiert jetzt gerade. Wow, neben mir auch. Scheiße, ich bin tot. Bad! Komm, komm. Gerade zwei, die explodiert sind, das Das gibt's Tor doch gar schließen, nicht. bevor noch mehr von den Biestern reinkommen. So, ich hab's Tor zu, hä? Und kennen wir hier jetzt. Ah, die. Der bei dir, Mistviecher. Schau mal einer. Wo ist noch einer? Da hinten irgendwo. Ah, da ist er ja. Vor meiner Nase. Das war gewesen. Das war's, hä? Nice. Müssen wir da mit diesen Gielen reden, oder was? Mit allen? Ja, ich glaube, die finden, die es braucht. Ah, der Anführer müssen wir. Mhm. Ja, der. Fangen wir doch mal an. Aber ich würde jetzt mal sagen, wir müssen fast ein kleines Folgepause machen, sonst wird die Folge bald ein bisschen lang. Ja? Ja. Ist da? Ich bin im Auftrag von Rais hier. Ich soll hier Ah, was ist Schluss. abholen. Ah gut, dann wird schon. Einer von Rais Männern. Was mache ich bloß? Sag ihm, er soll gehen. Bleib höflich, dann lässt er uns vielleicht in Ruhe. Oder schick ihn zu Gursel, der weiß sicher weiter. Der Gursel. Bitte, Gursel. Wir wissen gar nichts. Sprechen Sie mit Gürsel. Der wohnt über dem Laden. Das Ja, würde ich sagen, tun wir das nächste Mal mit dem Laden. Gürsel reden. Mit dem Gürsel reden, ja. kommt nachher dran. Also. Also, Ja, danke dann. fürs Zuschauen. Ja, vielen Dank fürs Zuschauen. Wir sehen uns sicher beim nächsten Mal wieder. Ja, schönen Hennig. Jo, ciao zusammen. Tschüss zusammen. Tschüss zusammen, Tschüss zusammen. merci.